Touchdown. Oh, Schau ja. jetzt, schau He's going to jetzt, sleep. schau jetzt. Oh yeah, Jetzt go. On the pitch later. No. Lass mich nicht an. Ist das mein Super? Wer ist das? Wer ist das? Nein, ist nicht mein Superfänger. So, ich habe einen Zug. Rum, da könnte man noch faulen. Der rechts, am rechten Spielfeld. Nein, schau, er kann mir jetzt im Fall den Ballträger holen. Stimmt, blitzt da weg, nimmt den Ball und macht den Touchdown. Touchdown. Ja, mach mal einen Touchdown, ja klar. Lande mal noch mit denen hinten Nein. in die Nähe. Der Blitz ist weg, nimmst den Ball, läufst über die Ziellinie, durch das Spiel, alles gut. Ja, träum du weiter. Spielst du Pass dafür. Also, Aber die Chance für einen so Unentschieden ist riesig jetzt. Also du spielst schon dort hin, wo der Simon ist, oder? Ah, nein, du bist vor der Linie, aha. Okay. Eben, nein. Er spielt auf die falsche Seite, ich hab gemeint, der Simon spielt. Spielst auf die falsche Seite. Aber züch deine Leute noch zurück, genau, und dann kannst du einen Pass dort hinter ihm auch. Wenn du daneben wirfst, liegt der Ball viel weiter hinten. Ja, das ist beim Agi-Team egal. Nein, aber wenn er zwischen deinen Leuten drinnen liegt, dann hast Ich hab kein Ballhandling. Vergiss es. Einfach die Sau. Aha, okay, du kannst natürlich. du. Nein, aber wenn der Wurf gelingt und das Fangen nicht, dann liegt doch der Ball aber dort, wo er liegt. Ja, Also das dann ist- spickt ein Scatter Du kannst schon auf ein leeres Feld, du kannst sogar auf ein leeres Feld den Pass spielen. Aber dann hast weil wenn du dort vorne stehst, dann kommt er einfach und probiert dich wieder zu vermöbeln. Und das müsstest du schon schaffen, oder? Also, Ja, aber das bedeutet, dass er mehr kann umlassen kann. Punkt 1, Punkt 2, dass er den Ball kann aufnehmen kann und Punkt 3, dass er noch den Ball kann spielen. Aber das Umlassen würde schon länger, dass du vielleicht keinen Touchdown machst. Ah, das Umlassen, ja. Also wenn er mich umlässt, wird's blöd. Dann wird es wahrscheinlich 1-1. Umlo, umlo, Lo, um, lo, um, lo. Du bist aber von der Seite gekommen, nicht, dass das über die Touchdown-Linie ist, über den Ball. Psst. Ich hab gar keine Kette. Hast du mir den zweiten auch rausgehauen? Bob, did you know Meine that there are Kampftänze sind gar nicht im all Skaven Spielfeld. leagues played in great caverns underground? The teams are backed by the powerful greater clans. Ich habe So vorher you noch have gesagt, Double Clan Skull ist dumm. Skyer Und teams, ich mache noch Clan Double Skull. Eshin teams, and so on. You Jetzt machst lost aber du me auch after Double Skull, Bob. hoffentlich. Gut, das ist noch Don't egal. talk to me for the next few downs. Also jetzt. Gut, kannst du gar nicht vorkommen, wenn du nicht, lässt, wenn du es nicht schaffst, mich umzulassen, ist einfach Touchdown. Nein, mach's nicht. Da gang, mach der vorne Ah. zuerst. Das kommt gut. Mit Bulls. Ja. Mit Eiern. Nein, jetzt, nein, Reroll, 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 Nein! reroll, reroll. Was? In Touchdown ist er draus, oder nicht? Nein, du schiebst ihn über die Ziellinie. Und der ist er draus, oder? Das ist Touchdown. Nein, Dann nein. ist Touchdown. Du hättest müssen von der Seite kommen. Jetzt kannst du ja noch über die Ziellinie. Ist es ja, genau. Ja. Es verliert wenigstens der Ball. Hui, hui, hui. Hui, hui, There's no hui. harm in making a block on the ball carrier. Oh, jetzt kommt er noch irgendwo rein. You can do a lot of harm. That's kind of the point. Okay. Ja, gut, das ist scheiße. Ja, aber hast jetzt noch Glück gehabt, wenn du noch Schieberesultat gehabt hättest. Dann Da hättest du gerne können. hat er einen Touchdown gemacht. Also du hättest ihn mit deiner Runde einen Touchdown gemacht. Aber kannst du nicht das komische Ding vorne mit dem Geweih noch verprügeln mit dem einen? Mhm. So nicht. Das ist zwei rote oder was? Ja, gut, Pickup und dann. Ah, ich meinte, wenn er ja gut, über den Touchdown ausgeht, dann ist er bereits schon außerhalb vom Feld und wird verprügelt, aber Nein, da noch nein. nicht. Das habe ich noch nie gehabt, die Situation. Ja, jetzt liest er auf, macht noch das Pässchen, das gelingt mir mehr, dem Glückspilz. In the end zone? Er hat keine Wiederholung mehr, dann wird er manchmal kaputt. Ja, das ist doch egal bei ihm. Aber schau mal, Er zeigt voll souverän, aber ohne Wiederholungswurf. Also- Also, viele das. Geht schon los, schau. Jetzt muss ich zuerst mal den Ballkönig nehmen, das wird schon das Lustigste. Ja, das ist ganz lustig mit dem Agility-Team, ja. Kein Eis, kein Eis, kein Eis. I don't rate that player's chances of still standing at the start Ja of the gut, next aber es turn. schafft er wahrscheinlich If nicht. they are, then we may see a touchdown. Ah. Ja. Ah, der ist innen gestanden, das habe ich gar nicht gecheckt. Ui, das hätte zu können bestraft Looking werden. at the winning scoreline, Ich bin schon gestraft. Ich habe keine Kriegstanz mit Rüstung 6. Yeah, das ist mein Ding. Hit me shit. Geil. Their souls. Fürs Wasser, Kriegstänzer, Rüstung 6 Merk. Ja. Ich Rüstung krieg's nicht. 6. Ja, ich kick ihn, glaub, aus dem geiler Team. Shit, Mann. Nein, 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 nein. Den nimmst du mir mit. Dann gegen die Jungen. Nein. Ja, das ist mega mäßig. Also, ich sage auch eins, ich will nicht mehr in einer Liga spielen, wo das Karas Aggie-Team spielt. Weil Aggie-Team mit dem Skaras im Glück, das ist einfach nur ein Frustfaktor. Wir sind durch die Schweiz noch durch der. Ja. Wenn sich jetzt eine mega krasse Prügelmannschaft macht, Wird zum Verloren nicht besser. wird sie von welchem besser. Ja, das stimmt. So. Ist auch nicht lustig, wenn so sechs Verletzte und ja, acht Loner in der Mannschaft hast und im letzten Witz. Nein, ich weiss, alle Teams sind gut. Aha, ist das Spiel noch nicht bestätigt, kann das sein? Wurde bestätigt, ah, okay. Gut, jetzt habe ich. Ja, aber das ist schon scheiße. It seems that the coaches can also earn experience. Yes, Hey, sorry, Simon, aber es geht nicht anders gegen das Team. Nein, Mit es ist dir. voll okay. Ja, es ist gar kein Problem. Er wäre auch Das nicht. ist Aber Kampftänzer liegt jetzt nicht so oft am Boden. Ah doch, da müssen wir uns im Flipflop machen. Jetzt kann man das Knick brechen. Jetzt. Ja, und ich kann ihn nicht ersetzen, also muss ich wegkommen nächstes Aber sind wir ehrlich, von allen Stats am liebsten Ruschi, oder? Nein, hör auf, ich habe sieben so schon sonst. Was hättest du lieber wollen? Geschick ist auch scheiße. Stärke ist scheiße. Alles ist scheiße, ja. Alles ist scheiße. Es ist Also, nicht so. real, Delivering das any ist static scheiße. in your Der hat noch Mighty Blow. Ich meine, der ist in voll well, mit the dem blocking dice are gefahren. warmed up and ready to be rolled. Dass er rausgestellt wird, Let's bevor er get zu this Tod geschlagen show wird. on the pitch. Weißt du, was ich meine? Also Statistik sieht nicht schlecht aus. Simon 50% Ballbesitz, Ding 43. Beide 37% Ballbesitz. Die kriegen wir Nein, es ist im Fall. Also, Simon 33 Tackles gegen 45 Tackles. Wir sehen, wer aggressiver war. Ja. Das spiele ich als Nächstes gegen. Ah ja, no. Ja, bleibt nur noch einer. Wir beide. Oh nein, wieder so ein Frustteam. Ja, also ich habe ihn, wie gesagt, drei Stock, der hat drei Loner dabei. Wow, Hannes, du bist ein Held. Okay, das Also wahrscheinlich haben seine Loner einen Block und Dodge. Aber und du hast mega gelevelte Schwarzachs, oder was? Was? Hast du mega gelevelte. Nein, überhaupt nicht. Nein. An Schwarzorg hat er mal ein Level up gehabt, an hat Dodge. Aber nein, eben der eine da, meine grüne Amazone, hat jetzt halt noch Tackle. So, es ist nichts passiert. Und ich habe drei Cheerleader mehr und einen Ersatzspieler. Also meine Mannschaft ist auch schon eben angehauen. Ich habe jetzt zwar einen Ersatzspieler, also ich habe zwei Loner nächstes Mal und eine Fängerin, eine Werferin mit nur noch zwei Geschick und eine Fängerin, die nur noch fünf kann bewegen. Also es ist machbar. Wenn du irgendwelche Ups hast nach dem Spiel, tut der Tackle zu. Halt's Maul. Ja, mein Kampftanz hat noch gar kein Level up bekommen. Dafür sind Du meine Fänger. Arm. Meine Fänger sind bösartig. Ja, das wäre das letzte Spiel. Joining the Ja. league gives you loads of new opponents to bludgeon. Ja, und überlegen wir sich mal. Rüstung auf dem Masse. Ja. Ja, er hat sich nicht getraut, bei uns reinzukommen. Ja, es ist ihm peinlich. Er hat's vergessen, dass es Donnerstag Ding ist. Und ja. Okay, ihr habt unentschieden gemacht. Ja. Oh je, Amazone. Ja gut, Hannes, also ich habe jetzt ordentlich rausgehauen, du hast ordentlich rausgehauen. Ich glaube, das wiegt sich so etwa auf vom Kistenbier her. Jetzt schauen wir mal, he? Also eigentlich müssen wir jetzt die nächste Runde abräumen. Wieso ist der Kriegstänzer noch ausgeraut? Ist der im nächsten Spiel noch nicht dabei? Doch, das wird schon. Ja. Aber, ja. Würde mich staunen, wenn nicht. Du hast aber recht. Verliert einen Punkt des Rüstungswert. Okay, wieso hast du denn so einen tiefen Teamwert? Ich? Yep. Ja, wahrscheinlich, weil er übereinander aus ist. Also bei mir wird den War Dancer ausgeraut. Ja, bei mir der ist auch. ausgeraut. Der ist ausgeraut. Aber es steht ja nur Schädelbruch ein Punkt des Rüstungswert. Nö, der ist auch Runde draus. Wieso? Weil ich ihm voll eins in die Fresse gehauen habe! Kommt Ja, das nein, aber- automatisch? Wenn du ein Injury bist du eher Runde draussen, wenn. Nein, eh nicht. Das Eigentlich nicht, nein. Ja gut, weil der ist ja tot gewesen. Der muss sich zuerst in einem wiederbelebenden ewigen Burgenritual stellen. Also ich nehme an, der kommt. Also es würde mich anschiessen, aber ich nehme an, der kommt. Nein, Ah, warte, wieso warte, ist ich er muss denn noch grau? die Runde, warte, ich muss noch die Runde schauen. Jetzt, wenn ich die Runde bestätige, dann ist wieder gut, hoffe ich schwer. Ich muss noch die Runde bestätigen. Einmal Ah, beim das Grafis Mighty Platz 2, Spielplan, Ist schon gut, wenn er weniger Rüstung hat. Runde bestätigen. Nein, schau mal. Ist immer noch grau. Ja, ist immer noch grau. Wieso echt? Anyway, Hannes, er hat noch Rüstungswert 6, das ist das primäres Ziel. Natürlich, natürlich. Haben wir die Aufgabe schon verstanden. Das gibt noch ein grösseres Nein, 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 Oh nein. mein Gott, ich würde muten. Ja. Das ist schon voll krass. Mal auf bei der Amazon einschauen. Oh, das sieht ganz schön aus. Super gemacht, Hannes. Ja, wirklich passiert ist nichts, aber ein bisschen etwas. Krass, aber du hast um 3 rausgehauen und 2 sind schon mit vermindertem Wert. Ja, sie haben recht müssen einstecken. Aber Über 3 längere mit Guard? Über längere Turniere merkst du es, wenn du niedriger Rüstungswurf. So bei Einzelspielen ist das voll egal. Aber Okay, weißt, bei dir macht es irgendwie Sinn von der Statistik her, aber wenn du Simon schaust, der hat auch noch Rüstungswert 7, aber der kommt immer mit davon. Hannes, das ist eine 58,33%ige Chance, mir das sich zu verletzen. 58,33. 33. Cool. Ja, 7 ist nur noch 41, das ist so krass, wie das ist nicht exponentiell, das ist exponentiell, wie das runtergeht. Me like like. Hey Jungs, aber ich wünsche euch in dem Fall einen schönen Abend noch. Ebenso. Ich fahr's. Ist das zu spät? Johannes, wann hast du Zeit? Stefan, wann hast du Zeit? Oh ja, Ach, keine Ahnung. Ich weiss noch nicht genau, wie es am Wochenende aussieht. Wie sieht es dir am Sonntagabend aus? Conan Exile ist übrigens nicht gratis angeboten worden, die Arschlöcher. Nein. Das sind sie auch nicht voraus angekündigt. Also ich Das ist habe... im Fall so, sie haben ein Ding, und der Mox hat mir so zum Telegram geschickt. Sie haben zurückgezogen, es werde doch nicht gratis angeboten. Okay. Also Ich werde eigentlich am Wochenende wahrscheinlich weg sein, entweder am Freitag oder am Samstag. Das weiss ich noch nicht genau. Okay. Also ich könnte Freitag oder Samstag Stand heute. Grasshugger. Du kannst am Samstag nicht. Was ist am Samstag? Du bist betrunken. Oh, stimmt! Ah, stimmt, am Samstag bin ich voll besoffen, also morgen wäre ideal. Ah, dann wollte ich aber am Sonntag. Ja, aber nein, ich hab kein, Gut, wenn Oder ich nehme einen Laptop mit und Samstag und morgen um 2 ist gut. Ja, bestimmt, dann bin ich in einem Zustand, nein, das Ich kommt nicht komme gut. dran. Ja, Wenn wir es mal für morgen Abend planen. Morgen Abend wäre perfekt, ja. Was hast du mir. Wenn ich nicht könnte kommen, würde ich dir im Discord irgendeine Nachricht schicken. Ja, easy. Ich log mich irgendwie so 7, 8 im Discord ein und ich sehe es. Ich kann mich gut ohne dich beschäftigen, ganz als direkte Message, nicht indirekt interpretieren, also voll easy. Sehr gut. Wunderbar. Hannes, ich Nein, bin kein um morgen. Also wenn du willst, ist okay, musst aber nicht.